Einen wunderschönen guten Tag, herzlich willkommen zu Part Nummer 2 zu Final Fantasy X. Im letzten Part, ja, ist eine ganze Menge passiert. Die Stadt von Tidus, von Nina, ist nämlich angegriffen worden und von irgendeinem so schwarzen Loch ähnlichem eingesaugt worden. Und wir machen uns jetzt auf den Weg zu einem Schloss, was auch immer uns da erwartet. Das werden wir dann sehen. Ich wünsche euch auf jeden Fall ganz viel Spaß beim Zuschauen dieses Videos. Wow, ey. Ist da irgendwas? Ohne Kiste. Kein Final Fantasy ohne Kisten. Das geht nicht. Hm. Das ist echt unnormal, was gerade passiert. Das Teil, das unter Wasser atmen kann. Oh, der Fisch ist weg. Sehr gut. Die Kampfmusik, die ist aber richtig episch. Was bist du denn? Oh! Also, es ist auf jeden Fall... Du bist auf jeden Fall ein Boss. Oh. Das hat nicht viel Schaden. What? Okay. So. Was hast du vor? Du zu groß geratener Fisch. Oh. Sehr gut. Ja, hau mal lieber ab. Okay. Überhaupt nicht seltsam, was hier passiert. Überhaupt nicht. I had made it out of the frying pan and into the freezer. I thought I was gonna die in this place.
Ah. Okay, was war die Statue? Cold. Need fire. Erstmal holen wir uns einen Speicherpunkt. Warum ist da Holz? Mit Feuerstein und Zunder lässt sich ein Feuer errichten. Okay. Oh, was bist du? Verwelkte Blume halten. Ah. Ich würde mir gerne mal was anschauen. Statuswerk von Tidus. Ja, das hilft nicht wirklich. Ich dachte... Also ich kann ja nirgendwo sehen, wie jetzt Tidus Level ist. Und ja, wie viel EP noch benötigt wird. Hm. Komme ich? Ah, ich komme so vorbei. Oh, eine Kiste. Eye Potion, das ist immer gut. Okay. Ist aber schon ein komischer Ort. Ah, noch ein verwelkter Blumenstrauß. Ja, auf magische Weise wieder dann gekommen ist. So. Apropos, da sind wir gekommen. Und da können wir hin. Ist das ein Feuerstein? Tatsächlich. Gut, aber müssten wir jetzt hier eigentlich alles haben? Speichern einfach nochmal. Naja, aber allzu lange kann das Feuer ja nicht vorhalten. Bei dem ein bisschen Holz ist da noch war. Und was war das? I need food. Ja. What do you want? It was a bad call. Your team lost because of you.
You came to say that? It's been 10 years. I thought you'd be crying. Who, me? You cried. Ja, die Feuerstelle ist aus und irgendwas ist da. Hey, wait! Don't go out on me! Just hold on. I'll get more wood. Und wo? Da ist kein Holz. Das war's von der Feuerstelle. Sorry, Titus. Give me a break! So. Kommt einfach noch mehr. Das wäre nicht gut. Ah, die Kavallerie. You on my side? Cool! Handgranate. Jo, als ob. Ist die schwach. Ein bisschen Push für Titus. Und das Viech ist weg. Ach, die AP sind die EP, ich verstehe. EP, ich verstehe. Und wer bist du? Phew. That was close. Hey, let me go! Fredek Drak! Vin, Irisa, Tekiaka! Wag Edeku! Forgemed? Fed! Trivida Grisa! Dralnia Drakisha Dave. Ifun Petit! Fapuneket Fedrik!
Kuno. Was heißt Kuno? Heißt das sowas wie tut mir leid oder? Hä? Das war böse. Kid, Daja. Hey, that hurts. Osujek, rain? Whoa. Okay. Canis. Right, whatever. Tui Hood Kabeg? I said I don't understand. Fed! He said you can stay if you make yourself useful. You understand me? All right, I'll work. So eine gute Idee ist, ich weiß ja nicht. Aber was die Arbeit ist, das schauen wir uns beim nächsten Mal an. Ich hoffe, euch hat dieses Video gefallen. Wenn ja, könnt ihr mir gerne einen Daumen hoch geben, könnt gerne den Kanal abonnieren, eine Glocke da lassen, dann verpasst ihr keine weiteren Videos mehr. Und ansonsten sehen wir uns beim nächsten Mal wieder zu Final Fantasy X. Bis dahin, haut rein, macht nicht mehr so dolle und ciao!